Der Weg von der Mauritzaim zum Sattel beim Geschöllkopf. Rechts unten der Weg zur Rufanspitze. Aufstieg auf den Sattel. Aufstieg auf den Sattel zwischen Spieljoch und Hochis. Aufstieg auf den Sattel. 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 Aufstieg auf den Hochis. Spieljoch und Sekaspitze. Sattel zwischen Spieljoch und Hochis. Aufstieg auf den Sattel. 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 Aufstieg zum Sattel, auf den wir gerade herauf gekommen sind. Der markante Geschöllkopf. Der markante Geschöllkopf. Der fahrt auf den Hochis. Der markante Geschöllkopf. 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 Abstieg am Gipfelgrad. Besteigung des Geschöllkopfes. Der markante Geschöllkopf. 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 Blick zum Hoch ist. Blick Richtung Ruffanspitze. Blick zum Hoch ist.